Moier lewer gut Merci, dat der Reis Sendung Promiquiz ha Dokanal guckt. Mein Nummer ist Jerome Lulling, dat ass még Großtat Madame Astrid Lulling an ze summe sich mal lo den Numm vun enger bekannter Person. Mir mo fenken en kleng Überraschung. Astrid hast du gesinn. Am neue Feiergrop hatten sie tatsächlich einen Artikel über als Sendung über die Bombeleer geschrieben, wo man ja, weil als Promi über die Bombeleer gesehen. Und du hast vorgestellt, ob es nicht vielleicht mal auch eine Frage ein Bombeleer oder ein Bombeleer. Ja, wie heißt es? Ein Bombeleer. Ein Bombeleer, ja. Nee, mir ganz impressionant, dass einfach mal... Man als gut, dann hat der Feiergrop auch mal mehr Besonderes für zu publizieren. Ganz richtig. Sie schreiben dort den Geheimsender, Doc-Kanal, ja. Wir machen, was wir können, ne? Mega. So geheim hast du gar nicht. Also nicht mehr so geheim, ne. Ich hoffe, wir sind noch nie an der Sondage. Es steht nie dabei, wie viele Leute das in Doc-Kanal gucken. Ich denke, das ist so schwierig rauszufinden. Ich weiß es nicht. Das ist doch nicht überall zu kriegen, leider. Auf alle Fälle kann ich so gehen, ich viel mehr auf meine Sendungen nur gesprochen, wie jedes vier drin. Also muss ich etwas bringen. Muss etwas bringen, das freut mich. Aber machen wir Promiquiz. Ja, ich muss auch so viel von meinen Schülern gucken. Ne. Da kriege ich viel Feedback. Ja. Boah, also Astrid, dafür du? Also der Mann oder eine Frau? Der also der Mann. Aber was für eine Nationalität hat das Person? Er ist in Deutschland geboren, also die deutsche Nationalität. Ja, hat einen Beruf gehabt oder hat nicht? Er ist Politiker, als Politiker ist er bekannt. Ja. Deutsche Politiker. Wann hast du geboren? Den 3. April 1930. Das ist dann knapp 7 Jahre mehr alt wie du. Wie jung? Wie jung, ja. Sorry, wie jung, ja. Richtig. An Beruf Politiker, mit was für einem Beruf, auf welchem Niveau war Politiker oder Rassepolitiker? Hast du nach du? Ich war von, ich meine, so an der Pension. Also ich bin nicht mehr politisch aktiv, nicht zurückgezogen. Ich war von 69 bis 76 war Ministerpräsident von der Rheinland-Pfalz. Aber das ist auch schon nicht, gell? Da wenn es aber nicht weltweit bekannt. Das ist losgegangen von 1982 bis 1998, da war er Bundeskanzler von Deutschland. Oh ja, den Helmut Kohl, komm, das war aber nicht schwer. Wunderbar, ja. Direkt von, super. Ja. Den Helmut Kohl, kennst du ihn? Also persönlich nicht gut. Du hast was mit ihm begegnet? Aber ich kenne persönlich nicht gut. Er war ja ganz gut. Herr Juncker kannte ja ganz gut. Mit Herr Juncker war ganz gut Freund. War dann noch Pomelan zu Lützeburg. Ah ja, ja. War er eigentlich am Europaparlament? Ah ja, natürlich. Er war aber nie deputiert am Europaparlament. Nein, den war ja... Nein, also soweit ich weiß, nein, natürlich nicht. Und weißt du mit seiner Politik auch verstehen oder wusstest du? Oh, nicht vieles ganz gut gemacht, muss ich sagen. Ja? Und hat mir am Anfang leid getan, weil hat das aufgewählt das Kind. Aber ich muss sagen, hat ja ganz groß Meriter die deutsche Wiedervereinigung, das muss ihm zugestehen. Du hatte ganz viel Courage. Es war auch viel Kast, Eismatt, nicht nur die Deutschen, für ganz Europa etwas Kast, das ist ja aber auch gut, dass man dadurch die europäische Integration auch nach Osten konnten weiterführen. Also ich meine, hat schon vieles ganz gut gemacht. Und das ist bekannt, also an Geschichtsbüchern als Kanzler der Einheit. Ne? Ja, richtig. Voilà, Ja. Voilà. Und was du da geschwärzt hast, das war die CDU-Spendenaffäre, die ihn dort genick gebracht hat. Ja, das da hat ein Durchgang nicht gesagt, viel gespendet wird. Also das ist ja früher, hat mich gespendet. Ich schon noch, muss ich sagen, müssen für was für eine Partei ich war. Und ich musste an der Wahlkampf früher, musste gucken gehen, dass Leute gespendet haben für die Partei. Das war normal, weil damals gab es keine Finanzierung von den Parteien, die getaugt. Auch die Parteien finanziert,
dat ass och gut errichte so mé hun missen schon hun an heesche Brief geschickt, missen heesche goen an so weiter. Dat hu se alle Goe misse machen an dat do war nei schlechtes run muss ich soen sie noch Leiit du gär gespennt das besser so, well haut ging datrem nimi verstane gin dann fir dat en ganz Affaire. Wann ging bei Geschäftsleit simmer gangen oder hun schon immer gesot Heeschebrief, die man missen checken iwwerall fir kënnen Wahlkampagnen zu finanzieren. Sie an dem Kontext gesot, dat ze he zu Lützeburg willen de Depense plafonnéiere fir d Wahlkampagne. Ja, dat is auch gut von allem van nech brächte mat ganz Land net so mat Plakaten zo zu pechen. Ich fand dat die verdriven ging durchgoen, wann de pur Plakaten do wären an net dat op all Poliverale wo ein Platz also nach so will gepecht gëtt. Ich muss so nicht sind zwar auch an der Zeit hun ich auch miss pechen goen, wann in an enger klenger Partei as wie dem als Sozialdemokratisch Partei vun 1970 bis 82, du muss alles machen. Ja. An enger grösser Partei ist dat fantastisch. Ja, du kriegst dat gemacht. Ja. Wir sind gespannt, wie lo weitergeht mit den Neuwahlen, die viergezündeten Wahlen am Oktober, auch Doc-Kanal. Mal gucken, wen du sing nur alles weißt. Vielleicht kommen ja nach mehr Politiker bei zum Vorschein. Voilà, das war jetzt schon das. Vielmals merci, Astrid. Voilà, die Sendung habe ich proposiert von Menge Bücher für Lützeburg zu lehren. Lux DVD apprenez le Luxembourgeois en Video, 170 Schweizer auf Lützeburg. Und die Bücher, die kriegt ihr auch in Form von Audio-CDen und das am iTunes, Amazon und so weiter. Und auch ganz wichtig, das war ja eine rezente Polemik an den Spideler. So viele Leute, die Probleme haben, weil dort Personal nach Französisch schwätzen. Voilà. Das ist ganz schrecklich. Da gibt es Probleme für Leute, die wirklich gehen Französisch kennen. Das sind auch oft nach älter Leute bei uns am Land. Und wenn ihn dadurch falsch behandelt wird oder etwas falsch versteht, dann kann das schon ganz gravierend sein, wenn ich das richtig gelesen habe. Also wir müssten aber dafür sorgen, dass das Personal was bei uns schafft, aber besonders sind das schon viele Franzosen noch an dem Bereich, dass sie aber einen Effort machen für Lützeburg zu lehren. Wir brauchen sie, das ist ganz klar. Aber wir wären noch froh, wenn sie dann als Sprachkinder schwätzen. Aber dafür ist es dann noch nice, ihnen die nötigen Instrumente zur Verfügung zu stellen. Und ich meine, mit dem, was wir da alles entwickelt haben, das können den Leuten auch helfen. Das Recht so, wir brauchen sie. Aber muss sich natürlich auch vorstellen, für was wir schaffen auch immer Arbeitsplätze in diesem Land, sogar an der Krise haben wir dann auch immer geschafft. Und für was wir immer mehr Schummern haben. Da klappt etwas nicht an diesem Land. Und dann müssten die Leute entweder müssen sie richtig ausgebildet gehen oder sie müssen aber auch bereit sein, die Arbeit umzuholen, die da ist. Anstatt man denkt, von den schönsten Indemnitäten für nicht zu schaffen, dann daheim zu bleiben. Astrid, ich bin da an alle Punkte recht. Iedereen, dass mir damit auch verstanden hast. Ich meine, das versteht kein Mensch in Europa. Ich schwätze viel mit meinen Kollegen darüber. Wir haben 160.000 Grenzgänger und immer mehr Schomeren loben, die 20.000 von den Salzen zusammen sind. Und da stimmt etwas nicht. Und ich hoffe, dass wir ja dann nach den Wahlen hoffentlich eine Regierung kriegen. Egal wie sie zusammen gesagt haben, dass die da wirklich die Courage hat, die da alles umzupacken. Neil mit Cap zu machen. Neil mit Cap zu machen, an die Reformen mit Zeit zu machen, die wir brauchen, weil wir wissen alle gut, was wir brauchen. Aber leider ist es so, dass wir hier am Land Gewerkschaften und besonders auch an der Fonction publique, die von den Problemen einfach nicht wissen wollen. Aber die meisten Lützeburger am öffentlichen Dienst schaffen und dafür auch nicht mehr Stimmrecht für die Chambre, all die anderen haben kein Stimmrecht, kommen wir mit Strukturreformen, die wir müssen machen, nicht weiter. Und das kann nicht so weitergehen. Und ich hoffe, dass die Leute das verstehen. Vielmals merci, Astrid. Wunderbar.
Das und ich auch nach enke Pro Sound der Media Merci, dat de Sendungen heimmer da is opholen, wann dir selber mo en kreng Videoproduktion braucht, wenn Dir use Pro Sound der Media fans oder am Internet TikTok. Vimuts Merci bis nächst Käier, aber.